Hallo liebe Paddler, ich möchte euch hier sehr gerne die Schwimmweste Schinch von Hiko vorstellen. Das ist eine klassische Tourenweste, kann man sagen, mit einer ganz speziellen Besonderheit. Die kann man nämlich als volltaugliche Wildwasserschwimmweste umfunktionieren. Das zeige ich euch gleich. Zunächst mal aber, es ist eine Schwimmweste, die man als Jacke anzieht mit dem Reißverschluss. Es ist eine Shortcut-Schwimmweste, das heißt relativ kurz geschnitten, wenn man sie denn anhat und die Spritzdecke auch anhat, dass sie einem nicht direkt unter dem Kinn hängt. Die Schwimmweste ist sehr gut ausgestattet mit zum Beispiel Taschen hier vorne, zwei Stück auf jeder Seite. Wir haben hier sogenannte Handwärmer und wir haben hinten, das ist so eine kleine Besonderheit, eine Tasche, die man mit Klett aufmachen kann, um zum Beispiel einen Wurfsack reinzuschieben, damit man ihn dann schnell bei der Rettung gebrauchen kann. Oder zum Beispiel auch einen Trinkbeutel. Wir haben dann hier Zoogurte, womit man dann ein bisschen zumachen kann und den Trinkbeutel bzw. den Schlauch dann einfach oben rüber nach vorne gemacht. Und schon haben wir einen wunderbaren Trinkmöglichkeit bei der Schwimmweste. Ich ziehe die Schwimmweste mal an. Wir können sie also super bequem als Jacke tatsächlich anziehen und fangen dann ja an, die Schwimmweste von unten her zuzumachen. Hier haben wir die ersten Clips, die müssen wir einmal reinmachen. Hier oben den machen wir auch zunächst, bevor wir den Reißverschluss reinmachen, zu. Und dann können wir den Reißverschluss hier wunderbar, und das geht auch sehr, sehr flüssig, einfach so zumachen. Jetzt stellen wir die von unten sehr schön ein. Die Gurte, die flutschen wunderbar, da bremst also gar nichts. Dann fangen wir unten an, gehen wir nach oben und letztendlich ziehen wir sie hier dann oben nochmal ein bisschen ran, damit wir sie dann auch gut sitzen haben hier oben, wenn die Spritzdecke denn darunter sitzt. So, und damit ist das eine Schwimmweste mit einer ganz tollen Bewegungsfreiheit beim Paddeln. Stört also gar nichts bei dieser Schwimmweste. Und wie gesagt, sie sitzt auch einem nicht unterm Kinn, wenn man die Spritzdecke dann doch darunter hat und in einem etwas höheren Tourenboot eventuell sitzt. So, das Besondere an dieser Schwimmweste, ich habe es schon gesagt, die können wir mit einem Rettungsgurt tatsächlich zu einer vollwertigen Wildwasserschwimmweste umfunktionieren. Wir haben hier mal so einen Gurt, den kann man also dazu bestellen oder man lässt ihn weg und lässt es einfach als Tourenweste. Den Gurt, den führen wir hier in die Vorkehrungen ein. Das ist ganz praktisch gemacht, denn dann geht der Gurt auch unter den Taschen durch. Und wir ziehen ihn einmal hier so rein, dann kommt er hier auf der anderen Seite raus. Ist relativ einfach zu handeln, kann man sagen. Hier ist er auch schon, kleinen Moment. Und ziehen wir dann hier einmal durch die Aussparungen durch. Klappt auch sehr gut. Hier hinten, das wisst ihr ja wahrscheinlich, kommt dann das Cowtail dran, wenn wir es denn machen wollen. Einmal hier durch, Cowtail jetzt durch und dann hier geht es weiter. Und dann eben nach vorne ziehen. Komplett rum. Ihr seht, das ist auch eine relativ schnelle Sache, wie wir das hier machen können. Und hier sind wieder die Aussparungen. Wieder da durchziehen bis nach vorne und dann kommt es hier wieder raus. Und somit haben wir den Gurt eigentlich schon dran. Wir können die Schwimmweste jetzt genauso wieder anziehen. Zack, wieder dasselbe, gleiches Ergebnis. Unten zuklicken, oben zuklicken. Geht relativ schnell alles. Und den Reißverschluss zuziehen. Und jetzt ist sie schon auf mich genau eingestellt, das heißt, ist natürlich dann schon ein bisschen enger. Aber hier haben wir jetzt den Gurt durchgeführt. Jetzt führen wir ihn nur noch schnell durch diese Schnalle mit der Panikauslöse durch. Und ihr kennt das ja, ne? Wenn es dann zugezogen ist, wenn wir es geschlossen haben, können wir es ja auch mit der Panikauslöse ganz einfach wieder öffnen. Hier haben wir also jetzt den Rettungsgurt, sollte jetzt das Cowtail hinten mal verschwinden, ne, weil wir einen dranhängen haben, den wir loswerden wollen. Einfach hier dran ziehen und der Rettungsgurt zieht sich von selber raus. Das ist das Besondere an der Hiko Schinch. Also eine Universalschwimmweste, ganz toll für Touren, aber auch als Wildwasserweste erweiterbar. Und kann ich nur empfehlen zu einem dementsprechend auch echt günstigen Preis eigentlich. Dankeschön.